Kennst di du schon aus in der Karten, oder? Alter, so gut wie überhaupt nicht, na. Das ist aber dann schlecht, weil dann werden wir uns eher nicht finden. Naja, ich mein, müssen wir halt mal schauen, eine größere Ortschaft jeder, beziehungsweise die Straßen auch ein wenig schauen, weil dann kann man da natürlich entlanglaufen. Ja, ich hab noch nie eine größere Ortschaft gefunden. Und ich glaub auch nicht, dass ich so lange überleben werd. Frisst du Beeren oder was? Ja, die sollst fressen. Das ist ja bisher das einzige Essen, was ich gefunden hab. Das ist wegen, oh ja, da ist ein Zombie. Hab mich jetzt geschreckt. Wegen der Hydrierung und wegen Energy musst du immer wieder fressen. Ja, Wasser hab ich schon öfter gefunden. Wirklich? Hab ich noch keins gefunden. Ja, ja. Das gibt's ja nicht. Ja, so ein Bottle, oder was? Häuser, ja, ja, Bottle of Water. Außerdem hab ich Brunnen gefunden, von denen du saufen kannst. Ah, Zombie. Okay. Ja, du kannst aus dem Wasser und aus den Brombeeren kannst du dann ein Safterl mischen, craften. Ach so? Was anscheinend besser sein soll. Ja, du kannst es kombinieren miteinander. Ja, da muss ich nur ein paar Brombeeren sammeln da jetzt. Ja. Ich bin bei einer Tankstelle. Ah ja. Dann weiß ich schon Bescheid. Wie kann man denn in so ein Auto einsteigen, falls Ah, mit E. Ach so, aber wenn da steht Wrecked Van, dann geht's eh nicht, oder was? Dann kannst du nur nachschauen, was, genau. Okay. Weil der schaut nur eigentlich ziemlich fahrbar aus, muss ich sagen. Der hat nur alle vier Reifen. Ja, das, also, wie gesagt, nein, nicht wie gesagt, aber ich hab das jetzt auch schon ein paar Mal ausprobiert. Ja. Ich gemeint halt, okay, das Ding kann man dann verwenden, aber es hat nicht funktioniert. Ich hab nur einsteigen können, wenn's auch gegangen ist. Oder dafür vorgesehen war, so muss ich ja sagen. Iss! Was? Essen soll er. Und ich hör grad ein Didgeridoo. Was war denn das grad für ein Sound? Ey, da war ich schon mal. Ich bin bei so einer Tankstelle. Da war ich schon mal. Alter, enter a code to access lock. Ich hab ein Häusl gefunden, was abgesperrt ist. Ja, da hab ich letztes Mal aufhören müssen, weil. Bist du vielleicht eh da dahinter? In irgendeinem Garten, bist du in irgendeinem Garten? Na! Da rennt einer! Das bin nicht ich. Der hat jetzt aufgehört zum Rennen. Ja, das bin nicht ich. Ich find keine Straße. Bei mir ist keine Straße da. Ey, soll ich wen umbringen oder soll ich ihn lieber rennen lassen? Musst du wissen, Harry. Ich bring ihn um. Ja. Wie redet man überhaupt? Was für Tasten? Ja, normalerweise mittlere Maustaste oder Numpad 4, aber das geht nicht. Das geht nicht. Doch, mittlere Maustaste geht. Geht das bei dir? Ja, dann steht da, dass, also mein Lautsprechersymbol. Fuck, bei dir geht's. Ja. Dann hab ich auch diesen, also wie mehrere Leute, was ich gelesen hab, sind, also bin ich auch davon betroffen, dass es nicht hier Ah, der hat auf mich geschossen. Ja, auf ihn. Oh, da ist ein Hund. Ah! Da ist ein Wolf. Ein Hund, Freunde, ein Wolf. Der schießt auf mich. Freunde, du wolltest ja grad vergleichen. Ah, jetzt hat er mich umgebracht, ich bin gestorben. Fuck! Ah, shit, schade. Das ist ein ziemlicher Pro-Gamer gewesen. Energy ist mein Hunger praktisch, oder was? Ja, kann man, glaub ich, gleichsetzen mit Hunger, ja. Also ich weiß nicht, wenn du dann quasi auf null herunter bist, ob er dann wirklich irgendwas anderes abbaut oder ob er einfach nur geschwächt ist, nimmer gescheit kämpfen kann oder so, weiß ich nicht. Na, jetzt ist der Wolf. Kann ich von dem davonrennen? Probier's. Scheiße. Keine Ahnung. Ich bin beim Trolled Inn. Trolled Inn. They see me Trolled Inn. Trolled Inn. They hating. Alter, der hat was hinterlassen, mein Gegner, vorher. Jetzt seh ich's erst, der hat ein Loot. Jetzt kann ich den nicht looten, weil da der scheiß Wolf ist. Geil. Ja, der ist aber nicht blöd, der Wolf. Boah. Also die haben jetzt schon ein besseres Pathfinding als in ganz DayZ Standalone jemals möglich warat. Ja. Ah! Oh, fuck, Alter. Oh shit, der is immer noch hinter mir her. Fuck you. Jawohl, Harry. Du männlicher. Kann ich den umbringen? Freilich. Zwo Bogendinger brauchst. Zwo Pfeile. Ah, au, au, au. Bogendinger is gleichgesetzt mit Bogendinger heißt Pfeile. Bogendinger is einfach kürzer, weißt? Ja, naja, hat mer halt 10 Prozent agezogen. Ja, das passt schon. Ob wir uns heut noch finden? Ich wett, wir sind dann irgendwann ganz in der Nähe von. Und dann stirbt einer. Wahrscheinlich. Das hilft nix. Ja, wir finden uns nicht. Eigentlich muss ich eine Batterie finden. Das ist das Wichtigste. Ja, oder du erschießt die Typen, is mir auch wurscht. Ja, die sind am anderen Ort der Welt, Maxi. Am anderen Ort der Welt? Ja, am anderen Ort der Welt. Und verteidigt so einer. Ja, am anderen Ort der Welt. Am anderen Ort. Du Arsch, am anderen Ort, natürlich am anderen Ort. Was denn sonst? Ah. Wo bist du? Servus. Auf der anderen Seite vom See. Ah, da, servus, geil. Warte, ich will schon den Zombie. Geil. Wow, shit, oh, der kommt aber schnell daher, ey. Holy shit. Ja! Maxi! Servus! Ich freu mich voll. Ja, yeah, ich freu mich. Komm, komm mich mal hitten. La, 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 la. Ja, kommt der Zombie. Ja, und dahinter kommt, glaub ich, ein Spieler, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, bin ich mir jetzt auch nicht sicher. Ja, is ein Spieler, eindeutig. Sollen wir ihn umbringen? Kommt drauf an, was er macht. Hey, hey, please don't shoot me. Come on, come on, come on, come on. Go away. Damn it. Go away. Yeah, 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 yeah. Ja, vielleicht hört er dich auch nicht, weißt? Ja, er hat ja, ja gesagt. Ach so, Mann, bei euch geht's alle, ihr Penner. Zum Kotzen. Du sagst mir einfach, was ich sagen soll zu dir. Alter, warum sind da so viele Büros? In einem Bürogebäude? Das wär ein Bürogebäude. Gehen wir eins weiter auf. Gehen wir da aufs Dach oder so, vielleicht finde ich ein Dach. Ja. Alter, es ist so. Bugger di Bugger. Boah, shit! Fuck you! Boah, ich hätt echt. Oh. Ja, stell dir vor, ich wär hinter dir so. Du Drecksau! Mit dem Hammer. Drecksau. Oh Mann, ich wollt jetzt grad ein Lob aussprechen, du Penner. Was, wieso? Ich wollt grad sagen, wie angenehm das ist, ohne Schmarrn. Wenn man zu zweit spielt, wollt ich grad sagen. Weil man sich weniger schreckt, genau. Ja. Das wollt ich grad sagen. Weil man sich mal ablenkt und so. Oh, fuck, hast mich durch. Ja, hast mich jetzt gerissen. Du spielst mit mir. Du Blöder. Auf, Bitch. Oh. Boah! Au! Au! Hab ich dich erwischt? Au! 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 Okay, der ist vorbei. Au! Au! Was? Was tust du da eigentlich? Ich tu grad craften. Ich iss einmal ein paar Blackberries. Was craftest denn? Ich hab nicht so viel Zeug, ich kann nur immer Pfeile craften. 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 Ich crafte Pfeile. Ja, Hans Gruber. Jawohl, Herr Major. Oder wie er sagt, keine Ahnung, das ist ja voll schräg. So schlecht. Ja. Das ist voll. Hans Gruber. Hans Gruber. Auf die gefallenen Kameraden! Ja, genau. Auf die Kameraden! Und dann diese schreckliche Sexszene. Ja, genau. Die hat's auch noch. Ja, bald werde ich einen neuen Bogen brauchen. Durability. Gut, dass ich mir kein einziges Cloth aufgehalten hab, ich da. Das stimmt. Shit. Nimm dir meinen alten vielleicht gleich. Wie viel hast du? Hey, da rennt einer rechts. 400. Oh fuck, ja, das sind zwei Leute mit Helm. Ah! Au, au, au! Au! Bin ich. Wirklich? Ja! Die haben mich niedergemacht. Alter Schwede. Ich muss grad mein ganz Inventar-Scheiß loswerden, damit ich dieses MRE aufheben kann. Ich weiß nicht, warum ich keine Hosen hab. Ich hab nur ein Torso. Ich muss mal lesen, was das für ein Road ist. Ephraim Highway. Life is a highway. Ephraim Highway all night long, bitch. Dim, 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 bitch. Life is a highway. Das ist ein Bär. Bear. Bear. Oh shit, da ist ein Bär und vor allem ist der neben einer Map. Bear, Bear. Da konnte ich nämlich die Map anschauen, aber ist schon der Bär. Ja, der Bär ist verschwunden, passt. Was? Okay. Das ist ein Staudamm. Oh. Oh. Ah, da ist der Bär! Ah! Ah, der Bär rennt mir nach! Scheiße! Nein! Wieso rennt der da auch unterhalb von einem fucking Staudamm herum, der Penner? Ah! Oh, fuck, alter Schwede. Ah! Oh! Alter, kriegt die ein. Der ist so knapp hinter mir, Mann. Du glaubst gar nicht, wie knapp der scheiß Bär hinter mir ist. Fuck, ich bin Mega Stress. Der kriegt einfach keine her. Renn, renn. Oh shit, da rennt ein Hunter, Motherfucker, das ist viel schneller als ich. Ja, natürlich. Du hast ja keine Haxen, Harry. Ich hab keine Haxen. Mit was willst du laufen? Vielleicht mag ich ja Wasser. Der rennt ins Wasser rein, dem ist das wurscht. Das ist gut. Alter, fuck, ich hab keine Chance, Max, ich bin hin. Der Hund, der Bär ist so viel schneller als ich. Weißt du, der holt voll auf und bleibt dann stehen, weil er mir eine hauen will. Au! Boah, der hat mir 40 KP angezogen. Mit einem Schlag. Okay. Das ist ein Hurensbär. Hurensbär. Das ist ein Hurensbär, Alter. Fuck, ich hab das. Ah. Ich bin bei dem Auto, was mir du vorher gezeigt hast, in der Stadt drin. Ja, fuck you, ich bin bei dem Bär. Aber da sind auch keine Spark-Plugs. Ah, sonst hätte ich die holen können. Der ist also Jetzt hab ich nur noch 20 Hertz, Max. Ich stirb mir einfach so, scheiß Bär. Na, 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 stirb nicht, Harry, stirb nicht. Du schaffst es, du schaffst es. Ich glaub an dich. Au, au, au. Naja, so leider auch. Ah, oh, ich hab mich gerettet. Ich bin in den Staudamm runtergesprungen, Maxi. Help me, somebody. Let's go. Let's go.